Ein Kaminbrand klingt erstmal harmlos, kann aber richtig gefährlich werden. In St. Veit in Österreich kam es vergangene Woche zu einem solchen Brand in einem Einfamilienhaus. Durch die starke Wärme breitet sich das Feuer auch außerhalb des Kamins aus. In der Wand, der Decke und im Bodenbereich entwickelt sich ein Schwelbrand. Zudem tritt Rauch aus der Wand in den Wohnraum aus. Genau das ist bei Kaminbränden so tückisch. Die Wärme kann angrenzende Bauteile stark erwärmen. Besonders gefährlich ist es dann, wenn brennbare Materialien in Wand- oder Deckenkonstruktionen betroffen sind. Gemeinsam mit dem Schornsteinfeger suchen die Einsatzkräfte mit Wärmebildkameras nach den heißen Stellen. Um den Schwelbrand zu löschen, ist dann viel Arbeit unter Atemschutz notwendig. Die Trupps müssen Decke und Wand aufstemmen und den Boden mit der Kettensäge öffnen. Erst dann kann der Schwelbrand und die Glutnester abgelöscht werden.